Zeichen und Symbole sind wichtige Elemente der Kommunikation. Sie begegnen uns in allen Kulturen und Lebensbereichen. Mit Science of Love zeigen sie ihre Partner ihre Liebe und erzählen ihre ganz persönliche Liebesgeschichte. Die Lebensspirale Das Leben verändert sich in eine Art Lebensspirale, die sich immer weiter schraubt. In der Liebe verlaufen zwei Spiralen deckungsgleich. Frieden Die Liebe ist ein Gottesgeschenk, das Frieden schafft. Das Herz Gemeinsamkeit entsteht dort, wo zwei Herzen im gleichen Rhythmus schlagen. Das Herz trifft die richtige Entscheidung. Wie schön, wenn sich zwei Herzen füreinander entscheiden. Die Sterne Suche dir jemanden, mit dem du die Sterne nicht nur studieren, sondern auch nach ihnen greifen kannst. Der Lebensbaum Lass uns heute die Träume pflücken von dem Lebensbaum. Morgen ist es vielleicht zu spät und alles bleibt ein Traum. Amor Amor Die Vernunft kann nur reden, es ist die Liebe, die singt. Meander Mögen die Pfade noch so verschlungen sein, gemeinsam kommt man besser zum Ziel. Unendlichkeit Wenn man an die Unendlichkeit seiner Träume glaubt, ergeben sich unendlich viele Möglichkeiten für ein einzigartiges Leben. Jeder Ring ist ein Unikat, von Hand gefertigt, einzigartig und unverwechselbar. Signs of Love bei Trauringshop24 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 Signs of Love bei Trauringshop24